Hallo miteinander. Herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Portal 2 Part 4. Ja. Ich habe gerade keine Ahnung. Genau, wir sind wahrscheinlich gerade da rausgekommen aus dem letzten Test. Okay, der halt nicht. Dann. Ah doch, ja, genau. Es ist, glaube ich, recht abrupt vor der Sende, habe ich das Gefühl. Aber ja, super, hätte jetzt halt noch schnell laden zuerst, aber egal. Ja, Part 4. Und die Tests werden schon noch schwerer, Leute. Lass dich durch diese schreckliche Geschichte nicht entmutigen. Es sind doch nur Daten. Falls dich das freut. Es ist nun wissenschaftlich bewiesen, dass deine Mutter dich auf einer Türschwelle ausgesetzt hat. Aha. Wow. Finde ich aber noch geil gemacht, wenn sich alles so aufbaut, aber ja. Also, ich würde sagen, gehen wir mal da hoch. Eben, und jetzt, wo ich beide Portale kann habe, gibt's eben, oh verdammt, gibt's eben eh viel kompliziertere Rätsel, Mann. So. Ja, jetzt haben wir den Cube da unten. Fuck, jetzt muss ich noch einen runterkumpen. Und was muss ich machen? So, das bewirkt irgendetwas. Ah, Moment. Jetzt einfach müssen sein. Das bewirkt an die Tür da, wenn der da auch noch aktiviert ist und der muss gespiegelt werden. Nein, der muss nicht gespiegelt werden, weil mit diesen Würfeln kann man nicht horizontal spiegeln. Also man kann besser gesagt nur auf die Seite spiegeln. Wenn ein Strahl so kommt, kann man ihn nicht nach oben spiegeln. Darum muss ich das anders machen. Nämlich der da muss. Gratuliere, nicht zum Test. Die meisten Menschen sind unterernährt, wenn sie aus dem Hyperschlaf erwachen. Du aber hast aller Wahrscheinlichkeit zum Trotz noch ein paar Pfund zugelegt. Aha. Verdammt! Du bist so nicht geladen aus heute. Bin ich gar nicht erwartet gewesen. So, jetzt. Ah, verdammt, da muss ich jetzt erst machen. Ah, sorry. Ah. Und das ist nicht da, wo ich mich kompliziert meine, wenn ich es einfach nicht schaffe, weil ich irgendwie. Oder wenn ich ein bisschen länger habe, weil ich einfach irgendwie einen Scheiß mache. So, damit kompliziert meine ich, das ist schon so Zeug, wo. So, ah, und jetzt ist die Tür offen. Und das nächste Testgebiet erwartet uns. Das Gute ist, jetzt am Anfang, wo es so schnell geht, kann ich einfach schnell so durchrushen. Nachher wird es sicher mindestens, bei den richtig krassen Levels, wird ich dann wahrscheinlich fast einen ganzen Part haben für ein Level oder so. Das ist der krass. Hey, das Let's Play wird lang. Schnell einen Schluck gönnen, Moment so. Moment, Ja, komm, mach. Du gehst schneller durch die Testkammern, als ich sie bauen kann. Schalte ruhig einen Gang runter und tu, was du so tust, wenn du nicht gerade die Anlage zerstörst. Wow. Ja, das ist wirklich recht langsam. Fuck, ich kann es nicht zerstören. Aber es ist schon blöd, GLaDOS. Ich rede immer etwas und dann redet mir GLaDOS voll rein. Ich meine, da muss ich doch erkennen, dass ich am Schnurren bin. Kann doch nicht so schlecht sein. So, da, geil. Ah, das sind so Plattformen. Oh, verdammt, jetzt bin ich tot. Ja, da habe ich nur mal demonstrieren, dass er auch glaubt, dass man stirbt, wenn man da reinkommt. Ich meine nicht, dass ich da extra gemacht hätte, oder, nicht, dass ich da gefailt hätte oder so. Das war natürlich extra gewesen. Jetzt schiesse ich mich selber mit dem Laser runter. Oh, fuck. Nicht schon wieder? Also. Eben, der fährt ja da immer hin und her. Und der Beschiss ist, schau, da wäre jetzt immer hin und her gefahren. Sobald ich den Laser logischerweise deaktiviere, bleibt es stehen. Und da kommt immer noch so komische Musik, falls ihr sie gehört habt. Ja. Aber wirkt Cube, Cube. Bam. Und ich muss jetzt da drauf. Ah, jetzt check ich's. Und das Teil. Oh, verdammt! Okay, noch einmal. Ich muss das Portal so haben, weil ich kann da hinten kann ich das Portal nicht hinschiessen, falls ihr da checkt. Ich muss das Portal. Ein Portal muss ich dort haben. Falls ihr mich versteht, sonst kann ich den Laser nicht umleiten, wenn ich da hinten bin. Weil ich habe das Portal, gibt es so die Wand durch, das Portal. Ich kann da kein Portal hinschiessen. Sonst kann ich den Laser nicht aktivieren. Oh, verdammt! Wow. Eins muss man dir lassen, du hörst mir wirklich zu. Aber damit das klar ist, du musst nicht so langsam gehen. Ah, what the fuck? Naja, schon gut Geld gemacht. Ja, die Ladedaten zwischendurch nerven ein bisschen. Zum Glück steht nicht Ladedaten, sondern Aperture Laboratories. Aber das ändert sich noch, das finde ich auch noch geil. Das steht noch nicht immer das Gleiche. Was ist das? Hab ich, glaube, noch nie gesehen. Ah, ja, das sind so verdammt geile Teile. Da kommt ja alles noch. Aber es geht noch so. Ja, so Trampolin und so. Dieser Test umfasst die Aperture Science Katapult-Plattform. Man wollte damit Oh, fuck. Herausfinden, wie Testsubjekte Probleme lösen können, während sie ins All katapultiert What the werden. Fuck? Das Ergebnis lautete: gar nicht. Also dann viel Glück. Ja, genau, GLaDOS. Bist einfach mal ruhig. Ja, eben da habe ich jetzt gerade gesagt mit der Katapult. Okay, aber du behinderte Überwachungskamera. So jetzt. Das sind die Katapult. Und das ist einfach so das Teil im Boden, wenn man drauf schafft, speichert man verdammt, wenn man dort schauen. What the hell? Genau. Und ich muss jetzt mal umschauen, was. Da kommt der Cube aber, hä? Ah, in der Mitte kommt der Cube. Oh, what the fuck? Ah. Es kommt der Cube runter und der geht immer rund runter wegen dem Trampolin und man kann mit diesem Trampolin kann man hin und her gumpen und dann gumpelt man hin und her und fängt den Cube auf. Im richtigen Moment. Oder man schafft es eben nicht so wie ich jetzt. Man muss jetzt halt im richtigen Moment gumpen. Moment, wenn muss ich gumpen? Ich komme mal, wenn der ganz oben ist. Jetzt. Okay, das ist zu spät. Der kommt, wenn er in der Mitte ist. Beim Uhrgehen. Yeah. Und jetzt habe ich hier einen Cube und schon kann ich den nächsten Test. Du atmest übrigens keine echte Luft. Es wäre viel zu teuer, sie hierher zu befördern. Wir nehmen nur das CO2 aus dem Raum, frischen es ein wenig auf und pumpen es zurück. Ja, klar. Du atmest also für den Rest deines Lebens dieselbe Luft. Interessante Geschichte, oder? Das ist natürlich realistisch. Ich meine, CO2 hat ja auch O2 drin und darum kann man einfach C rausnehmen und dann ein bisschen, ja, so. Was gibt es im nächsten Egal. Test? Oh, Katapultplattformen. Geil. Na dann, viel Spaß beim Sorglosen durch die Luft segeln. Ja. Ich muss jetzt in den ehemaligen Glasflügel und 15 Hektar Glasscherben Komm, lass mich. Aufsammeln. Lass mich Ganz hier. alleine. Ah, es sieht so geil aus, das ist eben das, was ich gemeint habe. Wenn immer so Zeug runtergeht und so. Und wenn ihr seht, während dem Test kann man nicht nur recht schnell immer, ich speichere schnell, nicht recht schnell immer nur viel komplizierter, sondern auch viel grösser. Ich meine, schaut euch das an, jetzt die letzten zwei, und dann, ja, ist es halt einfach komplizierter. Ich glaube, da muss recht schnell sein. Ah ja, verdammt, das ist so eins, wo man hure schnell muss sein, aber ich check noch nicht, was. Genau. Ja, genau. Und jetzt? Aha, jetzt, okay, ich check jetzt, was ich muss machen. Da kann ich jetzt nicht viel machen, außer zu sterben und es noch einmal versuchen. Weil von dort kommt man dann. Okay, vielleicht. Nein, vielleicht hätte ich mir noch wegporten können. Kommt ja aufs Gleiche raus. So, jetzt muss ich mich konzentrieren, verdammt. So. Und wusch. Oh. Wo lande ich, wo lande ich, wo lande? Ah, gut. So, das war. Also so ist noch nicht ein Cube. Cube wo? Entschuldige, ich reinige gerade noch die Testkammern. Ah, dort hinten. Manchmal findest du dort noch Müll. Wo kommt das für Nutzlosen, Scheiß raus? stinkenden Abfall. Ah, jetzt kommt Meide natürlich möglichst irgendein den Müll, Scheiß der auf raus, dich weißt du? zurast. What the fuck? LOL! Also, wieso geht das Zeug kaputt? Moment. Oh verdammt, darum. Geiler Radio! Du musst nicht mit dem Müll testen, es ist nur Müll. Geil! Drück den Knopf nochmal. Hey, ich fliege mich fast runter, verdammt. Yeah! Jetzt kommt der richtige Würfel. Verdammt, verdammt! Nein, nein, nein! Nein! Gut, das hat schon gedacht, ich hätte runter. So, wo brauche ich jetzt den? Dort hinten. Wie komme ich dort rüber? Okay, ich habe kein Portal mehr. Ah. Dumme Frage. Ja, und das ist jetzt alles. Hallo? Willst du mich verarschen? Das war sicher noch nicht alles gewesen. Das kann es jetzt nicht sein. Und jetzt? Verdammt, hätte ich nicht sollen machen. Ah, Egal. Am besten kommt bitte drauf, hä? Das schaffe ich aber nicht. Ich kann nicht da rüber gumpen. Hä? Oder schaffe ich da? Moment, mal speichern und ausprobieren. Wieso kann ich da nicht überspeichern? Hallo? Ah, wahrscheinlich ist es automatisch gespeichert. Ich glaube nie, dass ich das schaffe. Okay, ich schaffe es ohne Problem. Ja, egal. Erinnerst du dich, als ich vorhin von dem stinkenden, nutzlosen Müll Genau, da habe ich sprach? gemeint, das geht Das einfach war kaputt. eine Metapher. In Wirklichkeit meinte ich dich. Und es tut mir leid. Du hast nicht reagiert und ich dachte schon, du hättest es nicht verstanden, was diese Entschuldigung wiederum unsinnig machen würde. Darum muss ich dich jetzt noch einmal Müll nennen. Das ist ein bisschen scheisse, wenn gerade das etwas schnurrt, dann geht der Lift einfach so lang, also das Ladeding kommt nicht, bis sie fertig geschnurrt hat. Also eigentlich ist es gut gemacht, Wusstest aber du, dass ja, man aber Menschen ruhig. mit einem schlechten Gewissen viel einfacher erschreckt? Ah. Entschuldige, ich weiß auch nicht, was das war. Aber eine interessante Tatsache, nicht wahr? Hä? Geil, Companion Oh, Cube. habe ich dir etwa aus Versehen deinen Test Ah, vermasselt? verdammt! Tut mir leid. Fick dich. Nimm dir noch einen anderen. Geil, ein Companion Cube. Yeah. Oh nein. Schon Hey, bist wieder du vermasselt. behindert GLaDOS? Du bist so Was soll's? scheiße. Wir haben genug von den Dingern auf Lager. Völlig wertlos. Gut, dass ich sie los bin. Fick dich. Jetzt lass mir den Companion Cube, der ist nämlich verdammt geil. Wehe, wenn jetzt einen weg. Schön machst du da GLaDOS. Wenn ihr seht, hat das Teil da aktiviert, dass die Plattform hochgegangen ist. Jetzt ist sie da unten und jetzt muss ich auch machen, dass es wieder aktiviert wird. Für das kann ich irgendwo das Portal schiessen. Nein, kann ich logischerweise nicht. Für das tue ich jetzt einfach den Würfel wieder weg, solange ich drauf stehe. Ui, und der Part ist auch gerade wieder fertig. Ich mache jetzt halt im nächsten Part noch schnell die Testkamera fertig. Moment. Sieht geil aus. Ciao zusammen.